Grüß euch miteinander, ich möchte euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 65, ein Psalm vom David, ein Lied. Den muss man loben, Gott auf dem Zionsberg, und erfüllen, was man dir versprochen hat. Du erhörst das Gebet. Zu dir bringen alle Menschen die Last von ihren Sünden. Unsere Fehler sind stärker als wir. Du kannst sie vergeben. Glücklich ist der, wo du ausliest und zu dir lässt kommen, dass er in deinen Vorhöfen kann wohnen kann. Wir dürfen uns satt essen am Guten in deinem Haus, in deinem heiligen Tempel. Mit gewaltigen Taten und voller Gerechtigkeit gibst du uns Antwort. Gott, unsere Hilfe. Du bist die Zuversicht der ganzen Welt. Die, die von den Inseln von weit weg sind. Du, der, der die Berge aufgestellt hat in seiner Kraft und sich mit Macht übergibt. Der, der das Rauschen vom Meer geschweigt hat, der Wellen ihres Tosen und das Branden der Völker, dass noch die, wo am Ende der Welt wohnen, sich fürchten vor deinen Zeichen. Bei den Leuten im Osten und bei denen im Westen wächst du Jubel. Du sorgst für das Land und schenkst ihm Überfluss. Du machst ins überreich. Voll Wasser ist der Gottesbach. Du lässt das Gewächsle reifen, du machst es so zweg. Du wässerst die Fuhre vom Land, du ebnest ihm die Mutter. Machst sie weich mit dem Regen, du segnest sein Gewächs. Die Güte setzt am Jahr die Kronen auf. Deine Spuren tropfen vor Fett. In der Wüste tropfen die Matte und die Berge umgeben sich mit Freude. Über die Weiden ziehen Herden, die Täler sind zugedeckt vom Korn. Sie jauchzen sich zu, ja, sie singen.